So. Hab sie vor der Kamera, Virgio, ne, wie früher, komm. Ja, genau. Ja, genau. So. Ach so. Ja. So. Guck, ob das Ding ja wirklich funktioniert. So, da. Jetzt geht das Ding richtig gut, wenn so Kart drin ist, das ist schon viel wert, ne? So. So. Ja. Ja, guck mich mal an, genau. Ja, genau. So. Gut, dann guck mich mal an. Ich will gerade mal mein erstes Video drehen mit der Kamera. Servus. Keine Fotos, keine Ach, was? Was ist das für eine Kamera? So, ihr Lieben. Ich habe ein neues Spielzeug. Warte mal. So. Warte mal, Manga. Au. Da werden sie so schwindlig, wenn sie das so sehen. So.